Für günstige und sichere Coins check MMOGA Matt du bist schlecht Du kommst nicht mal in Liga 9 Digga du bist so schlecht man du wirst es niemals Liga 1 schaffen Matt du bist schlecht Matt du bist schlecht Matt du bist schlecht Ruhe Ich kann mir das nicht mal anhören Ruhe Heute wird der Tag sein meine lieben Freunde Wo ich es in die Liga 9 schaffen werde Digga scheiß Kabel Ich Matt muss da vermattern Nennt mich einfach nur Matt Mattern Werde es heute in Liga 9 schaffen Yes bitch Yes Aber we could go We could go Fuck what that's now We could go And ich zeig euch mal mein Ultimate Swag In diesem Outfit Digga Digga scheiß Kabel In diesem Outfit mit den Schuhen Ballern wir heute alles weg Und natürlich mit meinem Boots Digga Mütze Schleichwerbung muss sein Guck mal jetzt mein Team an Ich weiß nicht mit was für einem Team ich spielen soll Aber ich glaube ich spiele eiskalt erstmal mit meiner englischen Liga Check mein Team ab Habt ihr abgecheckt Okay Alles klar Dann machen wir jetzt nicht so einen Hype Und fangen einfach mal an Kann ja sein dass ich es verliere Und unnötig Hype gemacht habe Und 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 Oh fuck Das kippt nur ein schnelles Schieder Digga Über 90 Über 90 Über 90 Das glaube ich Ach scheiß Das ist hart Das wird hart Aber ich knall ihn trotzdem weg Aber na Kann ich mich raus Mit Shampoo mein Kabelnerv Okay Denkt der ehrlich Er kommt jetzt durch Und macht ein Tor Oh Oh Ey Foul Schiri Yes Digga Nein ich wollte nicht pass spielen Digga Jetzt kriegt er auch noch Foul 1-0 Das gefällt mir nicht Das gefällt mir nicht Jungs Es muss besser gehen Kommt Oh Was ist das Was machen die Spieler Digga Die machen einfach was zu wollen Die hören nicht auf mich Ist genauso als ob ich ein Neues Pokémon Spiel angefangen hab Und Level 100 Pokémon hab Die nicht auf mich gehörten Jetzt lauft Okay Stop Ist nur Storage Ich hab's gesagt Dass ich das hab Ist nur Storage Chilt Digga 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 Das wär mit der Braum Wie geil los Wie geil los Das wär mit der Braum Wie geil los Jetzt zieht er ab Das ist das Tor Und damit haben sie die Führung Das kannst du nicht lernen Das musst du in dir drin haben Stürmer Ein absolut abgezockter Aus Was ist los mit den Dingen Komm Komm Jetzt wie letztens Komm Das ist das Tor Ja okay Mit einer Ecke Mein Unentschieden kann ich noch rausgehen Kommt Kommt Bitte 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 Oh mein Gott Ich hab verloren Oh mein Gott Ich hab verloren Oh mein Gott Ich hab verloren Und wenn es weitergeht Dann kann es Überzeugung Das kann sich sehen lassen Das Ältere sollte Das ist das Ältere So Das ist das Ältere So Das ist das Ältere Jo was geht Leute ich bin's wieder Merk Ich hab was grad Ich hab was grad Ich hab grad Was richtig cooles gesehen Und zwar Meine liebe Mama Hat wieder ein Puzzle gemacht Und Und Oh Oh